Leck mi am Arsch. Peace out, Freunde! Ey, ich hab gedacht, ich nehme mal wieder ein bisschen mit auf so einen Arbeitstag wie heute. Also, zuerst muss ich mal ein YouTube-Video drehen, und zwar das Live-Update. Ungeschnitten, das werde ich dann nachher da filmen. Und heute Nachmittag, Abend, werde ich dann an den Frauenstreik gehen mit der Lara zusammen, weil wir müssen für SRF etwas filmen. Weil das Thema ist Demonstrationen, Streiks und so, und da werden wir so ein bisschen dokumentieren und dabei sein und filmen und bla bla bla. Und ich hab gedacht, ich nehme mal ein bisschen mit, einfach hinter der Kulisse, wie das Ganze bei SRF auch so aussieht und was wir da genau machen. Ich hab gedacht, das könnte auch noch spannend für euch sein. Ja, dann würde ich sagen, let's go! Video ist aufgenommen und ist jetzt gerade am Rendern. Während dem Aufladen werde ich jetzt mich ready machen. Ich weiss nicht, was mit meinen Lippen los ist. Irgendwie hat es ohne Lippenpomade gehabt und es war keine Lippenpomade gewesen. Wer, Bro? Wer? Also, nein. Ich habe von meiner SRF-Arbeitskollegin jetzt noch so ein PDF bekommen, also ein Merkblatt. Und darauf stehen einfach alle wichtigen Informationen. Weil ich muss jetzt auch noch etwas vor dem Frauenstreik aufnehmen. Hosts zu Hause, filmt euch selbst. Ihr bereitet euch auf den Streik und die kommenden Dreharbeiten vor. Peace out, Freunde. Heute ist der Tag gekommen, wo ich das erste Mal an eine richtig fette Demo gehe. Und zwar am Frauenstreik. 20 Minuten später. Oh mein Gott, es ist 24. Oh mein Gott, es ist 24. Okay, mein Bruder muss mich definitiv am Bahnhof fahren. Am 40 fährt mein Zug. Oh mein Gott. So, wir sind jetzt angekommen. Du kommst gerade das Mikrofon über. Wild. Sie muss es ausnutzen, mal als Foodie lang. Gut. Sorry, ich muss nochmal. Ja, ist schon gut. Feel free, hä? Outfit check schnell. Beautiful. Wow. Das ist übrigens professionell SRF. So stellen wir uns das vor. Wie ich dich vorstellen, was machst du bei SRF? Ich bin Storytellerin bei SRF. Das ist mega cool. Und was bist du so? Ich schaue, dass das alles stimmt, was ich mache. Perfekt, gut, ja, super. Wir nennen es auch Chefin. Wir nennen es auch nichts machen. Wenn ihr Fragen habt, könnt ihr es da unten stellen. Wir werden es heute über den Tag so ein bisschen beantworten. Genau. Perfekt! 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 Ich tue jetzt eure Kamera da aufstellen, dann seht ihr im Hintergrund, wie das so aussieht. Wir werden euch den ganzen Tag so ein bisschen mitnehmen. Ihr könnt jetzt gerne noch Fragen uns da unten stellen, dann werden wir die heute noch beantworten. Oh. Vor allem Lara sagt immer Frauenstreich anstatt Frauenstreik. Nein, habe ich noch nie gesagt. Ich weiß nicht, du kannst zum Beispiel sagen, ich bin auch gespannt, wie das hier läuft. Wir müssen den ersten Tag nochmal öffnen. Ja. Das sorry. Also, perfekt! Bist du zufrieden mit mir? Ja. Gut, super, danke. Und mit mir? Ja. Ja. Ich würde sagen, du strippst jetzt erst einmal da eine Runde, hopp. Das ist ein kleines Kind, das können wir nicht bringen. Wir sind jetzt angekommen, ich habe einen wilden Ballon bekommen, Lara hat 3 bekommen. Jetzt muss ich mit Text da auswendig lernen. Wir bekommen wieder unseren Mix über. Danke vielmals. Merci, merci. Jetzt machen wir noch eine zweite, wie du dich so fühlst, was mit dir macht. Weißt, bist du ein bisschen aufmüpfig oder willst du tanzen oder weiss auch nicht. Okay. Bist du Also, ready? Ich bin ready. Tschüss. Gut. Bist du auch ready? Ready. Man versteht absolut nichts. Perfekt. Freunde, wir sind fertig mit Filmen. Jetzt wird noch eingepackt. Ich will echt den Giulienko noch finden. Giulienko, wo bist du? Bre. Was machen wir mit diesen Ballonen? Ich glaube, die werden nachher noch schön inhaliert. Sag mir einfach mega random Sachen. Ich liebe Chicken Wings. Hunde mit 5 Beinen sind toll. Bohnen sind eine Katastrophe. Du riechst nach Schinken. Leck mir am Arsch. Also das war's mit dem Video. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Es ist so lustig, mit dieser Stimme zu reden. Oh mein Gott. Ja, hast du gewusst, ich bin mal obdachlos. Ich bin mal bewusstlos worden wegen Helium. Oh, und du Okay. machst immer noch? Ja. Kuss auf die Ich bin Nuss. wie so ein Chipmunk. Ja. Hey Dave, ich hab noch Nüsse. Was? Ciao. Nein, Was machen wir für Content, Alter? Weißt du?